Aber was will man machen? Es ist Euro 5, die ja, Regelungen und Gesetze und Vorschriften und Einschränkungen und Beschränkungen und Verbote und überhaupt alles wird immer härter, immer strenger und im Grunde können wir noch froh sein, dass wir überhaupt noch Motorrad fahren können. Servus, grüß euch, habe die Ehre, willkommen zu einem neuen Video zur BMW F900 XR und heute soll es mal um die Auspuffanlage der 900er gehen. Euro 5 Auspuffanlage. 3 Punkte. Erster Punkt Optik, zweiter Punkt Sound, dritter Punkt nochmal Sound. Kommen wir zur Optik. Für eine Euro 5 Abgasanlage aus dem Jahre 2020 sieht die Anlage sehr, sehr schön aus. Da glaube ich, gibt es nichts dran zu meckern. Kommen wir zum Punkt 2, dem Sound. Die erste. Ja, es ist so ein typischer, richtig schöner, bollernder V2-Klang, gerade aus dem Drehzahlkeller raus. Hört sich das Ganze einfach schön an. Es ist ein guter Klang, es ist nicht so aufdringlich, nicht laut. Ja, für eine Euro 5 Abgasanlage ein richtig schöner Sound. Wenn da nicht Punkt 3 wäre, Sound die zweite. Anfangs war ich noch richtig euphorisch und begeistert vom Klang. Gerade in der Einfahrphase fährt man ja eher niedrige Drehzahlen. Inzwischen muss ich gestehen, bin ich anderer Meinung. Was ich persönlich für ein Problem mit dieser Abgasanlage habe, ist, ab bestimmten Geschwindigkeiten hörst du vom Motor nichts, gar nichts, null. Gerade der Klang, ich sag's Klang, nicht die Lautstärke, ein wichtiger Punkt beim Motorradfahren, der für mich das Motorradfahren ebenso emotional macht. Was mich stört, ist, dass die Auspuffanlage in dem Bereich, in dem ich sie meistens bewege, in dem Drehzahlbereich, dass sie da einfach dermaßen übertrieben dezent ist, dass sie in Kombination mit dem Fahrgeräusch vom Motorrad, sprich Getriebe, Kette, Abrollgeräusch, dass sie einfach, dass es so eine komische Mischung gibt, so einen Klang, ich kann es nicht erklären. Hört einfach mal. Ich will kein lautes Motorrad, ich will einfach nur einen Klang, den ich als Fahrer auch höre und der mir gefällt. Und ja, das habe ich hier leider nicht. Nach den ersten 500 Kilometern habe ich gesagt, nö, ich brauche keinen Auspuff aus dem Zubehör, der ist schön genug, der klingt schön genug, passt schon. Heute habe ich mir einen Auspuff bestellt. Ja, mich würde jetzt mal auch gerne eure Meinung interessieren. Was haltet ihr denn vom Auspuff der 900er, von der Optik und vom Sound? Und vor allem, was würdet ihr tun? Würdet ihr auch noch einen Auspuff kaufen oder denkt ihr auch, wie ich, anfangs ja auch, nee, das Ding reicht mir vollkommen aus. Wenn's wird's, bis zum nächsten Video. Und
und ja, bis dann. Servus.